Schönen guten Morgen, verehrte Gäste. Das Schiff ist von den lokalen Behörden mittlerweile freigegeben worden. Das heißt, Sie können das Schiff ab jetzt verlassen.
wunderschönen guten Abend, liebe Gäste. Hier bin ich wieder, Ihr Kapitän und wie üblich diese Zeit auf der Brücke. Ja, das war Cannes, ein ganz toller Platz und wieder einen schönen Tag.